Beim Schlafen in Rückenlage kann die Zunge zurückfallen und Schnarchen auslösen. Mit folgender Methode kann das verhindert werden. Eine Poolnudel wird in 2 Stücke geschnitten und in den Rücken eines XXL-Shirts eingenäht. Dieses wird über dem Schlafanzug getragen. Im Schlaf merkt der Körper, dass die Rückenlage unbequem ist und man legt sich automatisch auf die Seite.